Die Stadt von Theodor Sturm Gelesen für LibriVox.org von Claudia Salto Am grauen Strand, am grauen Meer, Und seitab liegt die Stadt. Der Nebel drückt die Dächer schwer, Und durch die Stille braust das Meer Eintönig um die Stadt. Es rauscht kein Wald, es schlägt im Mai Kein Vogel ohne Unterlass, Die Wandergans mit hartem Schrei Nur fliegt in Herbstesnacht vorbei, Am Strande weht das Gras. Doch hängt mein ganzes Herz an dir, Du graue Stadt am Meer, Der Jugendzauber für und für Ruht lächelnd doch auf dir, Auf dir, du graue Stadt am Meer. Ende von Die Stadt Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Die Stadt